Fröhliche Weine Wegen Frank Wegen Frank? Ich würde sogar sagen, du trennst dich von ihm Und zwar endgültig Das ist doch wohl meine Sache Man hat mich informiert Du weißt, was das bedeutet Der Junge hat was vor Was ganz Bestimmtes Verstehst du Du kannst niemanden ins Herz gucken Niemand Kann ich bei euch wohnen? Solange bis ich ein eigenes Zimmer Ich meine, man kann über alles reden Gerade mit uns Mit uns sollte man über alles reden Als Genossen Seit wann kennst du?